Das ganze Geklapper da drin, hört man mal die Tür zu. So, hallo, ich bin der Manuel Schad von SOD Sports. Heute Technik, Umbau, alles zusammen. Der Michael hat sich so ein Stück Eisen geholt. BMW R100 GS, Baujahr 93. Mit 80.000 Kilometern. Rahmenschaden mit einem sehr kurzen Nachlauf. Gestauchter Lenkkopf, alles krumm mit einem variablen Lenker. Das Ding biegen wir mit Grad und wollen das halt einfach mal ein bisschen mit geringeren Kosten wieder zu GS machen. Rahmen richten wir, dann wird er verstärkt. Hinten bleibt der Zweiventilparallel erhalten mit dem liegenden Federbein und der Trommelbremse. Jetzt war uns ganz wichtig, läuft der Motor überhaupt, geht das Aggregat? Das wollen wir jetzt probieren. Wie gehen wir ran? Wir schrauben erstmal die Zündkerzen raus, schauen, ob der Motor dreht. Wir gucken einen Luftfilterkasten, ob da schon Mäuse reingebaut haben, wie es da drin aussieht. Wir haben uns fremden Kraftstoff hier genommen, das ist frischer Kraftstoff von der Tankstelle, damit wir auch einen gescheiten Brennwert haben und überbrücken das Ganze mit einer fremden Batterie. Gucken wir mal schauen, ob es klappt, ob die Welle geht. Da, wenn man zum Loch reinschaut, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Oder siehst du was, Elmar? Oh, du bist ja ganz dreckig, was hast du mit der neuen Mütze gemacht? Dreht sich leicht, ne? Geht. War 95 Oktan, Mann. Das schmeckt dann immer so. Die hat eine komische Biegung. So. Oh! Alter! Ist was drin? Ja klar! Geil. So, das müssen wir jetzt ganz langsam nach drüben raus tun. Ich tue erst den Deckel weg, ne? Dass wir das nochmal wohnlich darstellen können. Da sie ist aber ausgezogen, ne? Ja, du weißt ja, ne? Also bei den Naturschützern, die sagen jetzt Arschloch zu dir. Weil du hast den Lebensraum einer Mäusefamilie wahrscheinlich. Elmar, guck mal her. Zerstört. Ha? Nee, das ist ein Vogelhäuschen gewesen. Das ist ja geil. Das bauen wir jetzt zusammen, kommt in den Wald. Einmal außen rum. Sowas, also wieder keiner sagt, dass wir kein Grüne sind. Ne? Maus. Ja, was denn das? Sonst kommt nichts anderes rein. Der Wildschwein ist wahrscheinlich zu kriegen. Aber wo kommt sie rein? Die hat sich ja durchgefressen durch den Filter. Da. Ja. So kleine Holst du mal draußen ein Kartönle, dass wir ihn kriegen können, da im Kartonraum? Wo ist der Karton Dann da? schreibst du eigentlich schon wieder. Was? Die? Die nächste Tür links. Du lügst doch. So sieht der Elmar aus, wenn er lügt. Lach doch mal. Hoffentlich bricht er nicht. Die Frage stellen wir uns jetzt alle. Kann man diesen Filter noch verwenden? Also ich würde sagen, wenn man den auswäscht, dann könnte es wieder gut sein. Finde ich ja. Ja. Du den Deckel auch gleich reinklopfen, bevor du das in den Ofen schmeißt, ne? Den Deckel auch rein, den Karton schmeißt und den Karton komplett in Schür, deswegen, also wir verschönen den natürlich nicht, wir werfen den weg, ne? Ich finde, es gibt einen eigenen Clip, oder? Ja, weil ich meine, Reh, wie sagt man, Elmar, wie sagt man da? Was ist das jetzt? Die Reinkarnation eines Motorrades? Nein. Wiederbeleben. Ah ja, aktive Wiederbelebung. So. Ne, du musst den Gummi nach unten schieben. Auf den. Danke jetzt. Ja. Und ich habe da einen Wanderer-Schlüssel. Da kann ich auch filmen, Blödschmann und, also Blödschmann kann ich in jeder Lebenslage. Und ich drehe nicht nur so schnell, also das ist jetzt nicht irgendwie gerafft oder so, sondern das ist so bei mir. Und ich habe auch
3 Hände. Man sieht es, mit der einen filme ich, die andere, das sind 4 Grad. Schauen wir mal, ob was drin ist. Einfach mal nachgucken. Ja, ein bisschen Mäusekacker. Da hat sie reingekackert. Die Maus. Die ist ja? Sau. Die hat weiß gegessen. Weiß. Brot wahrscheinlich. So, jetzt machen wir einen Schnitt und klemmen die Batterie an. So, wir haben eine alte beschissene Batterie angeklemmt. Also die wird auch gut gehen, also wenn sie gut wäre, gut gehen. Ne? Wir haben mal eine beschissene genommen, weil sie halt darum herangelegt war. So, die steckt jetzt drauf und weil die nicht funktioniert, ne? Deswegen ist es die beschissene Batterie. Ich kann kotzen manchmal. Wir lagern Batterien und wenn du sie brauchst, sind sie am Arsch. Ne? Haben wir da unseren Spieler, den Absa. Hier müssen wir noch bei 0. Das ist gerade in der Wartepause. Wir schließen das ganze Motorrad jetzt gleich kurz. Dann schauen wir mal, ob es sich dreht. Ich wollte aber das Funkenbild noch mal schauen. Und das können wir ja, weil auf der Zündspule ist ja jetzt gleich dauerhaft Plus. Können wir einfach, indem wir mit Minus brücken. Das ist hier die Zündspule. Dann musst du halt wissen, was Plus und Minus ist. Ne? Oh, das ist eine ganz alte. So. Multi, ich tue das Multi noch drauf schwitz. Und dann bremsen wir nicht. Da freut sich unser Innotec-Vertreter. So, was denn? Und ein bisschen Ablass. Ne, das ist gleich gar nichts mehr funken. Lass mal meinen Film beim Schrauben. Das wollen die dann immer sehen. Gib mal daher. Die ist auch schon verwachsen. Und die müssen wir jetzt einfach nur brücken. Ich hole ein bisschen ein Kabel zum Probieren, weil mit dem Schraubenzieher, das sieht immer so elendig aus. Ne? So. Ja, auf jeden Fall kann man so die Zündspule probieren. Die hat jetzt nicht so schön gefunkt. Wir machen jetzt die Zündkerzen noch ein bisschen sauber, schrauben sie nochmal rein. Und dann probieren wir es einfach mal mit dem Starten. So, jetzt bringt das Licht um. Also, das dürfen wir keinem zeigen, ne? Aber wenn ihr mal keinen Schlüssel zur Hand habt, ne? So eine Schraube, die gibt es, ohne dass ich Werbung machen will, in irgendeinem Baumarkt, ne? Und dann habt ihr da eure Zündung komplett an. Und, na, das sieht noch ganz gut aus. Ja, dann würde ich sagen, wir lassen ein bisschen Kraftstoffflut. Tropft schon was über? Bei mir nicht. Bei euch? Nein. Dann ziehe ich den Choke. Ich mache den wieder zu. Kammern sollten voll sein. Dann aktivieren wir unseren Start Booster. Okay, der warnt uns irgendwie vor. Der will noch nicht. Verfickte Telefon. Wer das erfunden hat. Okay. So. Probieren wir es mal. Auch wenn der Wolfgang das immer nicht hören will, ne? Kann gar nicht sein. Die Vespa ist angegangen. Hast du es gehört? Auf M-Zylinder. Nee, also das ist mal geil, oder? Das glaubt man nicht. So. Wie lange steht die schon? Wie lange die schon steht? Die steht so lang, dass er auf jeden Fall noch angegangen ist. Wie lange machst du das mit einer Vespa? Meine steht jetzt
4 Jahre, wenn ich reingehe, ich trete drauf. Wenn du reingehst, holst du den Schrotthändler von. Wir sind nicht gegen Vespa. Ich habe noch sogar eine Tasse gekauft mit Vespa dreimal drauf. drauf geht's. Nur, dass ihr es wisst, eine Tasse Vespa. Ich schenke mir frei. Hm? Ich schenke mir frei, weil es sind 4 Jahre stehen. Ich tue es rauf, trete drauf. Da spinnt er schon den ganzen Tag an dem Ding darum. Den ganzen Tag, haben sie da einen Schrank schon. Na Komm, geh wieder rein. Früh war ich unten, da war ja das Ding noch auf. Auf einer Palette gelegt.